Ihr habt bestimmt das Video angeklickt, weil ihr schon gesehen habt, was ist eigentlich ein Red Dot fürs Airsoft und ist das unnötig oder brauche ich das? Die Frage wollen wir euch in dem Video jetzt einfach mal ganz knapp erklären und deswegen starten wir gleich rein. Wie viel Geld wollt ihr ausgeben und vor allem, was erwartet ihr von einem Red Dot? Ist so ein Red Dot eher was für einen Anfänger oder eher was für fortgeschrittene Spieler? Was sind denn jetzt so Nachteile bei so einem Red Dot? Aber erstmal, was ist eigentlich so ein Red Dot? Ein Red Dot ist eigentlich umgangssprachlich auch ein Leuchtpunktvisier. Wie der Name schon sagt, es leuchtet ein Punkt. Das heißt, wir haben jetzt innen drin die vordere Scheibe, auf die wird ein Rotpunkt gespiegelt, den wir verstellen können, um eben unser Schuss genau ans Rotpunkt anzupassen. Sprich, da wo wir hinziehen, schießen wir auch hin. Das Ganze macht das oft natürlich deutlich leichter, als jetzt mit Kimmo und Korn zu schießen. Deswegen sind auch so viele Leute Fans von Rotpunktvisieren. Hier gibt es aber natürlich in ganz vielen verschiedenen Preiskategorien, in ganz vielen verschiedenen Klassen. Wenn ihr Genaues zu den Rotpunkten wissen wollt, schaut da bei unserem großen Optiken-Guide vorbei. Da haben wir das alles einfach mal im Detail erklärt. Die Nutzung ist im Großen und Ganzen einfach sehr intuitiv. Und es ist auch so, dass es meiner Meinung nach leichter ist, mit dem Rotpunkt umzugehen, als mit Kimmo und Korn. Das heißt, für den Anfang, ihr müsst ja einfach nur den Punkt finden und in die Richtung vom Punkt schießen. Bei Kimmo und Korn, das müsst ihr auch erstmal anpassen. Und das ist oft im Airsoft auch nicht genau anzupassen. Da ist es im Rotpunkt schon etwas besser. Aber was sind denn jetzt so Nachteile bei so einem Red Dot? Die Nachteile sind oft der Kostenfaktor. Natürlich, es geht von bis. Sowas hier zum Beispiel kostet 60 €. Aber sowas hier wie das von NC-Star, da sind wir eben schon gleich in einer ganz anderen Preisklasse, denn das liegt bei 140 €. Und deswegen ist auch die Kostenfrage immer ein großer Faktor. Wie viel Geld wollt ihr ausgeben und vor allem, was erwartet ihr von dem Red Dot? Erwartet ihr? Ganz simpel. Einfach nur, dass das Ding funktioniert. Dann reicht auch das für 60 €. Wollt ihr jetzt weitere Features wie Parallaxefreiheit oder ein bisschen klarerer Punkt? Denn bei günstigen Visieren kann es sein, dass der Punkt mal ein bisschen ausfranst. Bei etwas teureren ist das weniger der Fall. Um die Parallaxefreiheit mal ganz grob zu erklären. Ihr nehmt euren Daumen nach vorne und macht das linke Auge zu. Jetzt fokussiert ihr einen Punkt an, in dem Fall, ich verdecke jetzt die Linse der Kamera. Und wenn ich jetzt das linke Auge öffne und das rechte schließe, ist mein Daumen auf einmal ganz weit rechts von der Kamera. Das ist eigentlich eine Parallaxe. Beim Rotpunkt ist es dann so, wenn ich jetzt ziele und ich gucke jetzt bei einem nicht parallaxefreien durch und bin leicht schief zum Visier, verschiebt sich der Punkt ein bisschen. Demnach funktioniert ein nicht parallaxefreies Visier nur dann, wenn ich perfekt gerade in dem Winkel durchgucke, wie ich es auch eingestellt habe. Bei parallaxefreien Visieren haben wir das Problem nicht, denn da ist, egal aus welchem Winkel ich durchgucke, der Punkt bleibt immer auf dem Ziel. Dann haben wir natürlich auch noch beim Red Dot, wir brauchen Batterien. Das brauchen wir bei Kimmo und Korn nicht. Hier müssen wir immer Batterien mitführen. Am besten habt ihr da immer Ersatz dabei, denn es gibt Visiere, die fressen Batterien. Es gibt aber auch Visiere, die halten länger, da sind wir dann aber auch wieder in einem höheren Preis. Es kann auch zu Problemen bei schlechtem Licht kommen, denn wenn das Red Dot, ein günstiges zum Beispiel, keine Nachtfunktion hat, dann ist es oft zu hell im Dunkeln und es spiegelt zu sehr oder ja, ihr könnt einfach nicht mehr richtig damit spielen. Demnach, wenn ihr jetzt einen Red Dot mit Nachtmodus habt, was ein bisschen tiefer geht von den Einstellungen, ist es halb so wild, aber wenn ihr ein zu helles Red Dot habt, kann es auch bei schlechten Lichtbedingungen schlecht sein. Und natürlich bedarf ein Red Dot auch ein bisschen Übung, denn es ist natürlich, ja, es ist zwar intuitiv, aber dennoch müsst ihr gucken, dass ihr mit dem Red Dot klarkommt. Gerade wenn ihr jetzt im Airsoft noch die Maske anhabt und ein bisschen von dem Red Dot wegkommt, ist es vielleicht gar nicht verkehrt, vielleicht zu Hause einfach mal ein bisschen zu üben, den Vorgang. Wenn ihr jetzt die Waffe unten habt, einfach mal hochgeht, durchs Visier gucken, wieder ein bisschen runter, hoch und immer guckt, dass ihr direkt den Punkt findet. So übt ihr eigentlich ganz gut mit dem Red Dot. Was auch oft als Frage kommt, ist, wo positioniere ich denn den Red Dot? Im Großen und Ganzen könnt ihr ungefähr als Anhaltspunkt den Bereich über Magazin nehmen. Das heißt, ich setze mein Magazin hier rein. Demnach gucke ich, dass ich das Visier ungefähr in Höhe des Magazins einsetze. Aber man kann auch als Faustregel nutzen, so weit wie möglich vorne auf dem Buddy, aber noch nicht auf den Handguard. Das heißt, ihr könntet jetzt mit dem Visier auch noch 2 Stufen hier in dem Fall nach vorne. So sind wir jetzt die maximale Weite nach vorne, bevor wir auf den Handguard gehen. Wir berühren den noch nicht, sind also noch frei. Demnach wäre das jetzt
die Maximalposition. Ihr könnt aber auch weiter nach hinten, je nachdem wie es besser ist. Wenn ihr eine Vergrößerung habt, müsst ihr sowieso weiter nach hinten, weil ihr im Auge näher dran müsst. Es ist auch oft noch die Frage, ist so ein Red Dot eher was für einen Anfänger oder eher was für fortgeschrittene Spieler? Meiner Meinung nach weder noch. Also es gibt hier kein richtig und kein falsch. Wenn du als Anfänger besser mit einem Red Dot klarkommst, go for it. Wenn du als Fortgeschrittener besser mit einem Red Dot klarkommst, dann mach das. Wenn ihr jetzt aber sagt, ey, ich bin Fortgeschrittener, ich mag Red Dot nicht, dann mach Kimon Korn, genauso für einen Anfänger, spiel Kimon Korn. Da seid ihr halt sehr frei. Und wenn ihr jetzt sagt, ihr wollt was mit Vergrößerung, dann nehmt was mit Vergrößerung. Also da ist eigentlich eurer Fantasie keine Grenzen gesetzt. So, packen wir jetzt auch mal noch das letzte Red Dot, was ich hier habe, drauf, dass ihr einfach mal alle, die ich jetzt hier hatte, gesehen habt. Was ist jetzt meine Meinung zu dem Ganzen? Ich persönlich nutze Red Dots. Aber es ist oft beim Airsoft so, man kann der Kugel etwas hinterher gucken. Demnach ist ein Red Dot meiner Meinung nach nicht Pflicht. Gerade wenn ich jetzt in der Halle spiele und ich benutze einen Tracer, schraube ich das Red Dot meistens runter, weil da gucke ich der Kugel nur noch hinterher und halte in die Richtung ungefähr, wo es hingeht. Wenn ich jetzt im freien Feld bin, spiele ich dennoch gerne mit Red Dot, allein schon, um meine Schussrichtung erstmal genau bestimmen zu können. Und dann gucke ich oft aber noch beiden Augen offen der Kugel hin. Das heißt, für den Anfang, wenn ihr das Budget nicht komplett hergibt, verzichtet erstmal aufs Red Dot. Wenn ihr das Budget aber habt, könnt ihr euch gern auch mal eine günstige Alternative von Reapo zum Beispiel holen für um die 60 €. Wenn ihr jetzt aber sicher seid, ihr wollt einen Red Dot, könnt ihr auch so in die Region wie zum Beispiel Vector Optics für das hier zum Beispiel 95 € oder das von NC-Star für zum Beispiel 140 €. Aber ihr könnt mir ja gerne mal teilen, was ihr denn so denkt. Nutzt ihr einen Red Dot? Wenn ja, was nutzt ihr? Nutzt ihr keinen Red Dot? Wenn nicht, warum denn eigentlich nicht? Haut mir das gerne mal in die Kommentare, lasst uns einen Daumen da, abonniert unseren Kanal und aktiviert die Glocke, damit ihr nichts mehr verpasst. Und dann sehen wir uns auch wieder im nächsten Video. Haut rein!